Dann fahren wir jetzt zu Jonny. Ach, zu deinem Sohn. Ich fahre, du sitzt neben mir. Auch wenn du immer so doof mit den Füßen mitbremst. Wo siehst du denn da nix? Ja, ich seh doch nicht auf deine Augen. Gegen Kopf. Da kommt überhaupt nix. Wie kannst du nix sehen? Guck das da an. Oder ich seh bis Polen. Du musst überholen. Nee. Lass das mal hier fahren. Ich fahre, du sitzt da. Ach, ich schade aufstehen. Ja, mal. Ja, vorbei. Ja, vorbei. Das schaffst du auch. Ja, ja, warte. Ich will auch. Ich bin jetzt alle so rund. Was ist das? Oh, das hat sie auch noch gut. Hör dich. Hör dich. Hör dich, hör dich. Hör dich, du schaffst. Hör dich. Ja. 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 Ja.